Kritischer alle Kinderwitze, aber mit deinem Namen Alle Kinder ziehen sich um, außer Hanna, die ist ein Spanner Alle Kinder essen Hühnchen, außer Kahn, der ist Tarn Alle Kinder fahren im Bus, außer Feli, die hängt am Heli Alle Kinder fliehen vor dem Regen ins Auto, außer Dario, der hat nen Cabrio Alle Kinder rennen weg vom Tornado, außer Paul, der ist zu faul Alle Kinder lieben Fische, außer Kai, der ist im Hai Ungünstige Position, würde ich sagen Alle Kinder kaufen Klopapier, außer Ryan, der muss sich was leihen Alle Kinder schauen aufs Kreuz, außer Jan, der hängt dran Uiuiui